Ich bin morgen auch dabei. Gut. Wo haben wir ihn denn? Waren wir ihn, waren wir ihn, waren wir ihn. So wie machen wir dieses Dach? Junge, dem passt ich besser, wenn ich nebenbei am Scheißen bin. Ohne Witz. Du merkst es schon, oder? Ja, ich fühl's. Die Schlechtigkeit. Alter, ich muss prissen, aber... Ich hab du was. Mal ganz im Ernst, was ist mit dem Controller los, hä? Ah, der Controller ist schuld, dass du verlierst. Nein, du hast du selber nicht, nein. Das habe ich doch gar nicht gesagt. Gleich kommt... Oh Mann, was ist schon wieder mit dem Ball los? Der springt immer. Ich kann nicht nach oben. Nee, dann hol mir jetzt einmal kurz deinen Controller ab, wenn das okay ist. Nein. Also eigentlich wollte ich es trockenlich spielen. Eigentlich wollte ich es trockenlich spielen. Dann ja allein. Komm mal, Alter, okay. Nee, ich wollte trockenlich spielen. Was ist grün und weckt auf Bäumen? Das will ich jetzt wissen. Ähm, was glaubst du? Was glaubst du? Blätter. Das ist absolut richtig. Alterer. Alter, du bist heftig, ey. Paul kennt sich aus in der Natur. In der Natur? In der Nature. Ja, okay.